irgendwo in der fernen Vergangenheit und den staubigen Ecken meines Geistes erinnere ich mich an dich, meinen Drachenfreund, und deine feurige Art. Nicht die Art, die in Bilderbüchern beschrieben wird, wild und voller Zorn. Aber du bist ein Freund der Menschen mit einer schönen Seele. Das ist deine wahre Geschichte. Ich erinnere mich an die Berührung deiner glänzenden Schuppen, an die glühenden Flammen in deinen Augen, voller Liebe und Treue, zusammen mit deinen rauchigen Seufzern. Du lagst in der Glut, als das Feuer schon fast erloschen war, schnurrst auf deine Drachenart und singst dein Himmelslied. Du schläfst ein und träumst von unseren Reisen auf dem Windhauch. Mit mir auf deinem schuppigen Rücken ritten wir mit Leichtigkeit durch den Wind. In deiner Höhle kuschelten wir uns zusammen und du hieltest mich warm. Du warst mein Seelenverwandter, mein bester Freund, mein Schutz vor dem Sturm. Und ich weiß einfach, dass ich dich eines Tages wiedersehen werde, wenn die Welt wieder Magie findet, nicht wenn, ob, sondern wann. Und obwohl ich jetzt anders aussehe, wirst du mich an meinem Herzen erkennen. Wir werden wieder durch die Lüfte fliegen, mein Freund, als wären wir nie getrennt gewesen.